Hallo liebe Freunde, wir behandeln nun die Wechselpräpositionen. Ja, und zwar Wechselpräpositionen bei Lokalangaben. Jetzt Land im Gegensatz zu oder zur Stadt. Das Frageadverb lautet wieder wo und nach wo steht der Dativ. Ich lebe auf dem Land. Wo lebst du, Philipp? Auf dem Land. Ich bin auf dem Land aufgewachsen. Wo bist du aufgewachsen, Adi? Auf dem Land. Ich bin auf dem Land zur Schule gegangen. Wo bist du zur Schule gegangen, Philipp? Auf dem Land bin ich zur Schule gegangen. Seit meinem 14. Lebensjahr wohnen wir in der Stadt. Wo wohnt ihr seit deinem 14. Lebensjahr? In der Stadt. In der Stadt bin ich aufs Gymnasium gegangen. Wo bist du aufs Gymnasium gegangen, Philipp? In der Stadt. In der Stadt studiere ich jetzt und will hier bleiben. Du studierst in der Stadt und willst in der Stadt bleiben, ja? Ja. Gefällt dir besser. Ist mehr los. Dankeschön. Auch der Stadt. Vielen Dank.